Okay, Freunde, habedere. Weiter geht's bei Watch Dogs. Und wir befinden uns mal wieder in den dunklen Gassen. Wie meistens. Und es pisst natürlich. Ich hab noch nie einen Auftrag mit so vielen Nullen gesehen wie deinen. Die wollen dich wirklich, Kumpel. Neu ist das nicht. Nein, vertrau mir. Das ist was Neues. Du hast wirklich jedem hier ans Bein gepisst. Du musst Chicago verlassen, solange es geht, denn die Fixer werden dich finden. Nur eine Frage der Zeit. Danke für die Warnung. Ja, ja, du wirst sie ignorieren, aber ich dachte, ich versuch's. Ja, pass auf, bevor mir die Fixer da erwischen, suchen mir erstmal einen Auftrag zum Warmwerden. So, wie schaut's aus mit einem Auto? Nehmen die Kisten. Kumpel. Gute Nachrichten. Hey, der T-Bone. Ich glaub, ich hab doch eine Zukunft als Tontechniker. Hör mal rein. Du hast das Audio bearbeitet? Hör mal rein. Brent Alster, bitte im Büro melden. Brent Alster. Nickys Anruf kam vom selben Ort wie diese Lautsprecherdurchsage. Brent Alster. Das ist gut. Ich such mal nach seinem Arbeitsplatz. Der Mister Alster. Und der befindet sich Da. Nicky ist da. Ich weiß es. in der Kläranlage. Praktisch. Hol sie zurück, Bruder. Ja, Kumpel. Jetzt suchen mir erstmal was zum Warmwerden. Und dann nehmen wir einen Fixauftrag. Ist das gut? Machen wir das da. Den Schlittel muss man bis reinkommen, gell? Bevor es rund geht. Ja, Freunde, Autobahn. Muss zum Fixauftrag. Der Bandenkrieg geht weiter. In Rossi Fremont kam es erneut zu einer Schießerei. Die Eskalation erreicht ein beängstigendes Ausmaß, da die Banden nun Militärwaffen einsetzen. Bürgermeister Rushmore hat eine Spezialeinheit in das Gebiet entsandt. Zunächst gilt mein Mitgefühl Okay, Mona. Der Fixauftrag, wo ist denn der? Da hinten. gezeichneten Gemeinde. Moment, wir kürzen ab. Ich verspreche den Bürgern von Da unten sind wir doch Profi. dass ihr Bezirk wieder sicher wird. Hey, du, warte mal. Da, gib doch eine Brotzeit. Die brauch ich. Hey. Hallo. Pass auf, Energy Drink. Mehr hat er nicht. Komm wieder. Wir sind jeden Tag offen. Und da hinten bei Salvatore der Fixauftrag. Mal sehen. Ich muss dieses Fahrzeug mit minimalen Schäden ausliefern. Und es muss schnell gehen. Wenn ich etwas an Autos mag, dann Tempo. Tempo haben wir gleich. Ja, pass auf, die Kisten parkt er. Wo parkt denn die? Hinterm Haus. Ja, ich hab den noch. Der rote Renner. Wobei, kratzerfrei bleibt er nicht. Bei meiner Spielweise. Runde Autobahn. Die Zeit drängt. Ja gut, haben wir schon da. Also, geht ja munter weiter. Natürlich unter Zeitdruck. So kann man am besten arbeiten. Scheiße. Und da haben wir gleich mal, oh Gott, Sackgassen. Trifft die gut. Oh Gott, en Kilometer. Des mitten durch die Stadt. Un des bei dem Verkehr. Wobei, geht noch. Pass uff, do vorn links. Moment, wir haben's. Scheiße, weiter geht's. So, der liewe Gott. Ja, pass uff, e halbe Minut noch. Kann eng werden. Oh Gott. Oh Gott, schun ganz knapp. Ach so, ich darf nochmal. Neuer Versuch. Hab ich e bissel mehr Zeit? Aa net unbedingt, oder? Tatsächlich e bissel gar knapp bemessen. Jetzt aber. Zumindest kriegen wir 2000 Dollar. Und es war der vierte von 40. Ich glaub, die anderen 36 mach ich nimmer. Hab ich genommen. Okay, Buam, jetzt tät ich sagen, sausen wir zur Kampagne. Online-Hacking. Ne, Mann. Und dann nimm ich net die Rennsemi. Nimm den da. Ja, pass auf, die Kläranlage. Der citiOS-Turm. Den könnt ich auch noch freischalten. Wenn ich mag. Aber jetzt mag ich net. Oh Gott, ist der dreckig, ey. Eine Katastrophe. Hoffentlich muss ich keinen verfolgen. Ändert das die Meinung der Leute? Jüngsten Umfragen zufolge nicht. Chicagos Bürger wollen Aiden Pearce im Gefängnis sehen. Lebenslang. Ja, pass auf, knapp 4 Kilometer. Und das mitten durch Chicago. Und ich schätz mal, das Spiel wird sich langsam dem Ende zuneigen, oder? Und wir sind schon in Akt 4 oder so. Und fünf gibt's. Das heißt, das kann nicht mehr allzu lang dauern. So, Michel. Geht ja nicht schneller. Ja, Mann, park woanders. Bin ja grad auf der Durchreise. Na, pass auf, die Kläranlage. Ich glaub, da muss ich e bissel Scheiße erledigen. Und zwar wieder mal an den Brandon Docks. Da waren wir schon e paar Mal unterwegs. Und haben uns ausgetobt. So, pass auf, dort drunten irgendwo. Ja gut, das Navi führt mich schon hin, gell? Bis vor die Haustür. Ja gut, nicht ganz. Die kleine Schwester, komm her. Dein Retter naht. Du, wie schaut's denn aus? Munition hab ich genug, oder? Moment, tu das weg. Ich hab Nicky. Endlich. Und Damien weiß es nicht. Okay, jetzt schön vorsichtig. Er wird sie bewachen. Hoffentlich ist sie bereit. Ja, Freunde, ich schätz mal, es wird bleihaltig. Pass gut auf dich auf da drin. Die haben wohl Fixer als Security angeheuert. Die schießen erst und stellen dann keine Fragen. Ja, ich hack mich unter dem Radar rein. Die werden mich gar nicht bemerken. Da hinten kann ich was hacken. Pass auf, wir hacken. Da drin sind wir Profi. Ich hab doch, wart einmal. Meine schallgedämpfte. Mein bester Freund. Die Luft rein? Schon, oder? Im Moment noch. Nicky Pierce, ja, da hockt's. Eventplanerin. Den kann ich ausschalten. So. Moment. Weg damit. Oh Baby, geh dran. Nicky, ich bin's. Aiden, wo bist du? Hier sind überall Männer. Die Wache hier, er ist... Keine Ahnung, was passiert ist. Hör zu, ich weiß. Ich hole dich raus. Du bleibst am Telefon und ich führe dich. Nein, die finden mich. Nicky, da ist eine Waffe. Steck sie bitte ein. Nur für den Fall. Oh Gott, das ist verrückt. Aiden, ich weiß nichts über Waffen. Ich hab geschossen. Wir müssen weiter. Hör auf meine Stimme. Ich glaube, er ist tot. Nicky, hör mir zu. Wir müssen schnell machen. Ich werde dich sicher führen. So, jetzt muss ich die, oh Gott, da rausführen. Das kann was werden. Nicht bei meiner Führweise. Er hat noch geatmet. Der Mann eben. So, da ist der Big Boy. Sollten wir einen Krankenwagen rufen? Eskortieren, da oben. Ja, pass auf, die schick ich jetzt. Ich hab nicht mehr geschossen, seit wir mit Dad auf Jagd waren. Und das war nur Schnauze, beweg di. Wie schaut's denn aus, kommt Zombie schon, oder? Ich glaube, er ist tot. Ich wollte das nicht. Sie ist einfach losgegangen. Wie schaut's denn aus? Ist das sicher? Hast du sein Gesicht gesehen? Er konnte es nicht glauben. Er hat mir gestern noch Decken gebracht. Lass uns umkehren. Da können wir die Verstärkung verhindern. Nikki, hör auf meine Stimme. Zuerst müssen wir dich rausbringen. Ja. Okay. Ja. Ein ehemaliger Navy SEAL. Hey, wird Söldner. Scheiße, wie kommen wir da um? Keine Ahnung, wie du das tun kannst. Das ist doch kein Leben. Ist das dein Job? Du tötest Menschen. Jetzt kann ich den, ja, kann ich den ablenken, hä? Das tust du nicht. Oder? Verstärkungsruf deaktiviert. Aber wie komm ich da rundum? Scheiße. Bewegung. Gott, okay. Los. Etwas Bewegung. Ja, pass auf, da hinten sieht das nicht, oder? Wie schaut's unter mir aus? Da ist der Hamperer. Lenken wir mal ab. Verfluchte Scheiße, wer hat den Dreck geklaut? Hey, wie ist das denn passiert? War das gut? Ich glaub aber nicht, hä? Wie schaut's denn aus? Oh, hat er's gesehen? Nie wieder. Ablenken. Oh Gott, schön. Ja gut. Da sind wir schon mal gescheitert. Ja, Mann. Darf ich nicht einfach mitmischen? Der Mann eben. Ich glaube, er atmet noch. Sollten wir einen Krankenwagen rufen? Vorwärts. So, dann schicken wir's da um. Gott, ich hab nicht mehr geschossen. Du, sag mal, ich kann doch. Wo haben wir den da? Das waren nur Kaninchen. Ich schau persönlich vorbei. Ich glaub, die bessere Wahl. Baby, ich komme. Weil ich ihn getötet habe. Ich glaube, er ist tot. Ich wollte das nicht. Sie ist einfach losgegangen. Oh, der Big Boy. Der, wenn mich sieht, dann dreht er durch. Ja, pass auf. Sie sitzt da hinten. Ja, Kumpel. Verstärkung brauchen wir keine mehr. Was ist das? Das kommt mir komisch vor. Ja, Mann, wird doch komischer. Shit, Mann. Ah, was ist das denn? Okay, gute Frau. Wo is denn? Und die kann ich jetzt. Wie schaut denn aus? Kommt die mit? Oder wart einmal. Wenn ich dumme Sau sa, hammer's dann. Hast du sein Gesicht gesehen? Er konnte es nicht glauben. Er hat mir gestern noch Decken gebracht. Lass uns umkehren. Ja, wart einmal. Wir können ihn noch retten. Nicky. Jetzt kann ich doch. Hör auf meine Stimme. Den da hinten renn ich noch weg. Müssen wir dich rausbringen. Der Mann, ich kann das durcheskortieren. Okay. Ja. Hetman is gut. Und die sitzt jetzt, wo sitzen? Da sitzt's. Baby, halt marsch. Wie du das tun kannst. Das ist doch kein Leben. Ist das dein Job? Du tötest Menschen? Aiden, das tust du nicht. Oder? Lauf zu diesem Auto. Steig ein und fahr los. Nicht umdrehen. Was hast du jetzt? Hier kommt Verstärkung! Töten Sie alle Fixer. Oh Gott. Du bist in Sicherheit. Aber wir müssen dich Scheiße. aus der Stadt bringen. Schon dabei! Oh Gott, er sagte, du wärst tot. Er sagte, er würde mich töten. Unterstützung ist da. Ich muss ihn. Er zieht die Waffe. Er ist sicher. Fahr da jetzt hin. Ich treff dich. Hol Jax, bleib ruhig. Kein Handy. Lass ihn nicht mal sein Tablet benutzen, bis das vorbei ist. Ja, ja, ich hatte mir wieder ein bissel heikel. Bitte, bitte lass es sein. Mehr als sonst. Hörst du? Lass es sein. Freunde, ich bin fort. Da spring ich freiwillig in die Suppe rein. Moment, da is gut. Wir flüchten per Boot. Weiter. Oh Gott. Klassiker. Bissel knapp, aber sicher. Verstärkung ist da. Verdammt, wir hatten ihn. Ja gut, Boote haben die keine. Zu meinem Glück. Aber die hätt ich fast gemeint, die kommen unter der Brücke durch. Lassen wir es, der Typ ist weg. Ja, das haben wir schon. Das haben wir auf die elegante Weise gelöst. Glaubst du, Nicky wäre sicher? Glaubst du, es ist vorbei? Für Nicky ist es vorbei. Aber nicht für dich. Ich will dir nichts verderben, aber ihr bekommt Gesellschaft. Die Bullen haben gerade einen Tipp zum Rächer bekommen. Ist das nur ein Spiel für dich? Ja, sicher, es ist nur ein Spiel. Ich bin nur zum Spaß dabei. Du hast mich enttäuscht, Aiden. Wir waren Partner. Was wirfst du mir vor? Ambitionen? Ich werfe dir deine Gier vor. Ich muss los. Deine Heuchelei ist beeindruckend. Fahr vorsichtig, Partner. Die Cops sind echt heiß auf dich.